Hier steht, dass Schlümpfe Fabelwesen sind ursprünglich aus Belgien, auch bekannt als Strumpf. Dokumentiert von Peo. Da steht auch, dass sie Glück bringen. So wie die Kobolde den ihren. Nochmal fürs Protokoll. Ihr kommt alle aus einem Zauberwald. Ihr wohnt in überdimensionalen Pilzen, ihr werdet von einem bösen Zauberer gejagt und sitzt bis zum nächsten Blaumond in New York fest. Sehr gut. Und ihr bezeichnet so gut wie alles mit dem ausgesprochenen, unpräzisen Ausdruck Schlumpf. Schlumpf, genau. Und ihr seid alle nach euren Persönlichkeiten benannt? Bekommt ihr euren Namen gleich nach der Geburt oder erst nachdem ihr bestimmte Eigenschaften vorweist? Ja. Ui, was ist das für eine magische Suchmaschine? Momentan benutze ich Google. Oh, Google.